Nicht serienmäßig, aber die kosten Fuffi unlackiert.
ganz mit Schmuttochter sagen, jeder sein für verdient hat. Was? Oh. Da komme ich nicht rein. Das ist zu groß. Ja, ich finde die haben halt beide etwas. Der Gegner ist halt extrem flink. Ne? Und man kann vorwärts gegen die Mulde fahren, ohne dass man passiert. Also die Reifen. Ich hab ja noch mehr. Was da? Ja, scheiße. Das Und es ist. kommen ja immer noch neue Sachen. Es gibt ja Nein. Passt dazu. So ähnlich wie. Wie das jetzt hier von der Fläche. Das ist schön. Aber mit Kabinen. So, jetzt ist gleich wieder das Geräusch des Schraubers zu hören, und der Schmeißer seine Arbeit erledigt hat. Wir versuchen auf der Seite der Mikrofon und auf den Lautsprecher. Ja, die 70 ist hier entsprechend Stimmung. So, wer mitgezählt hat, das waren also 5 Vorgänge zur Befestigung des Rades nach der Radwechsel. Ja, alles wirklich Atommetro, die Linie wird abgesenkt, sodass der Anschluss das Fahrzeug zur richtigen Arbeit wieder in jede Linie verlassen kann. Ja, Uli, an dieser Stelle noch eine persönliche Glückwunsch von dieser Konzentration.
Teich kippen.
Der eine muss ja hier arbeiten. Ja, ja. Wenn es am Magen ist. Kommen die nächste Freitag und Freitag, was haben wir denn nachgedacht vorher? Ist der? Ist das so?